Herzlich willkommen bei Bounty's Vacation. Heute präsentieren wir euch das hundefreundliche Ferienhaus Melum Plate 32 in Dorum-Neufeld von der Agentur Hafentraum. Kommt mit! Some of them are pretty, yeah, some of them are great, and some of them go crazy, and some misbehave, some will just annoy you, some will show you love and joy, some birds will control you. Ich hoffe, euch hat dieser kurze Ausschnitt gefallen. Ja, sobald ihr reinkommt, befindet sich auf der rechten Seite das Badezimmer. Wir haben eine Dusche und alles ist hier schön und charmant eingerichtet. Gerade mit dem Holz. Ja. Und wenn ihr ein paar Meter weiter geradeaus geht, befinden wir uns hier im Geschehen. So, wir haben hier eine große offene Küche, ein schönes Wohnzimmer mit einem Flachbildfernseher, einen Kamin und auch eine schöne gemütliche Essecke und natürlich ja, einen eigenen Garten. Das Ferienhaus Melum Plate 32 ist 68 Quadratmeter groß, für 4 Personen geeignet und auf Anfrage dürfen hier 1 bis 3 Hunde sogar rein. Und schaut euch diesen wunderschönen Garten an. Ja, sehr schön eingerichtet. Liebe zum Detail. Auf alles wurde hier natürlich geachtet, so wie man es kennt von Hafentraum. Ja, das Haus hat wirklich einen sehr, sehr schönen Stil. Gerade mit dem Holz von innen finde ich es wirklich sehr, sehr einladend und verschafft uns eine sehr gemütliche Atmosphäre. Ja, hier natürlich im schönen Garten kann man im Sommer gerade sehr viel schöne Zeit mit der Familie, mit den Kindern und auch mit den Hunden verbringen. Ja, auch einen Weber-Grill haben wir hier, der ist gerade noch eingeräumt, aber den bekommt ihr dann auch natürlich zur Verfügung gestellt. Und jetzt zeige ich euch oben die Schlafzimmer, kommt mit. Oben angekommen befinden sich 2 Schlafzimmer und ein Badezimmer. Das erste Schlafzimmer befindet sich auf der linken Seite von euch. Auch hier ist es alles sehr gemütlich und charmant eingerichtet. Hier befinden sich 2 Einzelbetten. Das war es natürlich noch nicht. Hier oben haben wir noch ein kleines Badezimmer mit einem Gäste-WC. Nun dürft ihr mit rein in das Schlafzimmer. Hier haben wir ein großes Doppelbett. Auch hier ist alles sehr schön minimalistisch und aber auch gemütlich eingerichtet. Gerade mit der Decke, das verschafft wirklich eine sehr, sehr gemütliche Atmosphäre. Auch ein festes Babybett haben wir hier, welches mit inklusive ist und ein Flachbildfernseher, ja, für die paar Stunden vor dem Schlafen. Das war's wieder mit Bounty's Vacation. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen und Einschalten. Ja, den Link zu der Unterkunft Melum Plate 32 findet ihr unten in der Videobeschreibung. Und man muss eins sagen, hier muss man wirklich auf die kleinen Details achten. Hier hat sogar die Eigentümerin ihre Liebe zum Detail, ja, auf den Tischen verewigt.